Weil ihr es euch alle gewünscht habt, machen wir jetzt Kontra-K. Ich bin doch selber neugierig, Mann. Ich halte es doch selber alle schon wieder 7 Minuten. Heilige Gloria. Für mich ist es doch selber immer schwer, so bis am Ende vom Stream oder bis. Nicht bis am Ende vom Stream, aber das ist immer so. Gegen Ende vom Stream zu machen und davor halt alles zu machen und das mir so aufzusparen. Für mich ist es doch selber schon schwer, das nicht sofort mir reinzuziehen, wenn es rauskommt. Wir nehmen noch einen tiefen Zug von der Plastik-Cohiba. Der Boss raucht so lange ein bisschen. Goat. Produce bei Asche, rein da. Einfach mal nicht so lange rumlabern. Ich hab's wie gesagt zu so 0,0% gesehen. Ist ja klar. Damit ihr immer hier die First Reaction von eurem Sith-Maul bekommt. Ich muss es immer wieder sagen, auf diesem Thron saß ich auch schon mal. Auf dem alphagene Thron. Nur bei mir hat der Dobermann Sitz gemacht. Sitz! Warum, ey Bruder, ich sag dir ganz ehrlich, gerade habe ich gecheckt, dass er geht. Gerade habe ich gecheckt, Digga. Das hat dieser Akkord von der Geige, der zweite, spricht man bei Geige auch von Akkord? Digga, das hat mich gerade total sentimental traurig gemacht, wirklich. Dieser Ton jetzt. Und dieser Blick von. Bruder. Digga, ich habe echt das Gefühl, ich muss gleich heulen, Alter. Kennt ihr das, wenn. Das ist natürlich voll falsch, also er tut mir nicht leid, versteht das überhaupt nicht falsch. Aber kennt ihr das, wenn ihr manchmal so Leute seht und aus irgendeinem Grund tun die euch leid, so für den Moment? Wisst ihr, wie ich mein? Digga, ich hab jetzt schon Gänsehaut des Grauens. Stellt euch mal vor, ich muss heulen. Das wäre mir echt peinlich. Das fände ich auch voll ein bisschen cringe, Digga. Aber ich bin ja direkt, Digga. Was sind das für Klänge, Digga? Was sind das für Streicher, Digga? Trinkgeld für den Concierge, niemand weiß, in welcher Suite ich lieg. Handy-Modus D&D, erreichbar nur für Menschen, die ich lieb. Bis auf mein Inner Circle 10, für mich nur Buchhalter. Lass vom Zimmerservice ne Cohiba bring zum Poolwasser. Zünd den Blunt an, zieh, langsam zieht. Boah, Digga, Bruder, er kommt auch so geil rein. Zünd den Blunt an, zieh, langsam, wieder so eine Hommage. Alter, lass vom Zimmerservice ne Cohiba bring zum Poolwasser. Zünd den Blunt an, zieh, langsam zieht. Auf geiler Flow. Lass doch Cohiba bringt so Poolwasser, zünd den Blunt an, zieh, langsam zieh. Der Rauch am Zimmerservice, ne Cohiba bringt zum Poolwasser, zünd den Blunt an, zieh, langsam zieht. Der Rauch an mir vorbei wie die Vergangenheit, atme ein. Bin wieder 13 vom Yamaha Mike. Kein Essen auf dem Tisch, aber so tun, als wäre fast an Zeit. Papa weg, ich muss erwachsen. Bin wieder 13 vor dem Yamaha Mike. Kein Essen auf dem Tisch, aber so tun, als wäre Fastenzeit. Yamaha Mike, kein Essen auf dem Tisch, aber so tun, als wäre fast an Zeit. Papa weg, ich muss erwachsen sein für meine kleine Schwester, die das Geld. Bruder, er macht die Halftime-Drums. Guck mal, die Drum kommt hier nicht auf die 2 und die 4, sondern die kommt auf die 3. Iris, tun, als wäre fast an Zeit. Papa Eins, weg, ich muss zwei, erwachsen drei, sein für meine kleine vier, Schwester, die Eins, das Geld. Iris, zwei, du drei. weißt, dass die. Haft, oh Bruder, das gibt Feeling. Das gibt Feeling. Das gibt Feeling. Das macht das Ganze noch sentimentaler, wenn man die Drums so auf Halftime setzt, ich schwör dir. Fast an Zeit, Papa weg, ich muss erwachsen sein für meine kleine Schwester, die das Geld ihres. Du weißt, dass die Zeile echt war, als wir zwei. Digga, ey, ist vorbei. Das ist jetzt schon für mich die emotionalste Kollegah-Reaction überhaupt. Für meine kleine Schwester, die das Geld ihres Bruders in ihrem Kleiderschrank versteckt hat, falls die Bullen kommen. Und er sagt das für meine kleine Schwester, die das Geld. Du weißt, dass diese Zeile echt war, Bruder. Guck mal, ey. Ich will es ja nicht zeigen, ne? Ich muss es aber zeigen. Sieht man das? Digga, mir stehen die Haare zu Berge. Erwachsen sein für meine kleine Schwester, die das Geld ihres. Du weißt, dass die Zeile echt war. Als wir zwei am Fenster standen, ich dir an Silvester versprach, eines Tages werden unsere Zeiten mal besser. Weißt, als wär's gestern, sitz alleine im Keller, schneid wie ein Metzger die Platte in Stücke mit Butterfly-Messer. Das ist so. Ey, das ist so geil, dass er diese Zeilen auch wieder, so, dass er diese Worte von damals wählt. Das ist nur, ich weiß nicht, ob das natürlich alles gewollt ist. Ich meine, er nimmt im Endeffekt nur das Wort Metzger, aber ich denke sofort an den Track Sommer. Schneide wie eine Heckenschere, schneide wie eine Kettensäge, schneide wie ein motivierter Deutscher in der Metzgerlehre. Die Scheibe in Stücke, während ich. Nee, die Metzgerlehre. Die Scheibe in Stücke.
Ein verschneiter Dezember gestern, sitzt alleine im Keller, schneid wie ein Metzger, die Platte in Stücke mit Butterfly-Messer. Ein verschneiter Dezember. Ich höre dich weinen als paar Männer, Sachen aus deinem Zimmer raustragen, weil's vielleicht noch einen Wert hat. Ticker, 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 ticker. In dem Moment, jetzt gerade, Digga, ich hab den Schwanz balls deep im Mund. Ist mir scheißegal, was alle sagen, Digga. Das ist, wenn du seit Jahren Liebe für eine Musik von jemandem empfindest, Digga, und dann, ich realisiere jetzt gerade, dass der... Mein, der geht doch nicht, Digga. Du Gänse, der geht doch nicht, Digga. Ich höre dich weinen. Das ist voll sentimental gerade. Von Männer Sachen aus deinem Zimmer raustragen, weil's vielleicht noch einen Wert hat. Und zwar atmen im Smog. Träumen am Tag, aber nachts die Augen niemals schließen wegen Trouble im Kopf und Panik vor Cops. Wenn die am Block patrouillieren, noch gar kein... Wisst ihr, ist auch geil. Dieses Halftime-mäßige ist auch saugut. Auch dieses Video. Trouble im Kopf und Panik vor Cops. Das jetzt. Das ist aufgenommen in doppelter Geschwindigkeit. Ich habe auch schon so Videos gedreht. Du lässt den Beat, den Song bei der Performance, beim Videodreh in doppelter Geschwindigkeit ablaufen. Dann rappst du ihn schnell mit, versuchst irgendwie die Lippen synchron zu machen. Und dann stellst du den Song wieder auf normale Geschwindigkeit. Und dein Video, was du gefilmt hast, stellst du auf halbe Geschwindigkeit. Und somit hast du Slow-Mo-Bewegung, aber synchrone Lippen im Takt. Versteht ihr, wie ich meine? Und das ist hier gemacht. Wenn die am Block patrouillieren, noch gar kein Plan vom Business. Und vielleicht auch nicht, vielleicht bewegt er sich einfach nur in Slow-Mo, aber es wirkt so. Und Panik vor Cops. Wenn die am Block patrouillieren, noch gar kein Plan vom Business. Es ist wirklich nicht so gemacht. Es ist wirklich nicht so gemacht, wie ich gerade erklärt habe, aber es wird voll dazu passen. Vielleicht kommt es noch. Und Panik vor Cops. Wenn die am Block patrouillieren, noch gar kein Plan vom Business. Erstes Mal gekotzt vor der Zigarre, nur um Boss aufzuwirken und sie schon... Ja, das ist okay. Kein Plan vom Business, erstes Mal gekotzt vor der Zigarre, nur um Boss aufzuwirken und sie schon blöd, sag ich Inshallah. Einziger Blonder der Straße, der 100 Pro als erster singt wie Nick Carter. Feinde wurden big... Der was? Inshallah. Einziger Blonder der Straße, der 100 Pro als erster singt wie Nick... Dass er singt wie Nick Carter, also singt Nick Carter, klar. Oh mein Gott, der Nick Carter mit dem Mittelscheitel, oh mein Gott, ich finde ihn so geil. Backstreet Boys, ja, alle Groupies wissen Bescheid. Dass er singt wie Nick Carter. Carter. Also singen bei den Bullen snitchen oder was, sagt er das da? Tonblöd sag ich Inshallah. Einziger Blonder der Straße, der 100 Pro als erster singt wie Nick Carter. Feinde wurden Big Brothers, Gangster, Drama, Filme. Als erster singt wie Nick Carter. Als erster singt wie Nick Carter, okay, weil Nick Carter, wie gesagt, der Star von Backstreet Boys war und in vielen Songs immer als erster gesungen hat, außer bei Quit Playing Games with My Heart. Da war das nämlich der Brian. Und der Unbeliebteste, da sind wir uns alle einig, war der Kevin, okay? Der 100 Pro als erster singt wie Nick Carter. Der Straße, der 100 Pro als erster singt wie Nick Carter. Feinde wurden Big Brothers, Gangster-Drama-Filme. Sehen wir uns dann wieder, ist meist leider Plexiglas dazwischen. Gangster-Drama-Filme. Sehen wir uns wieder, ist meist leider Plexiglas dazwischen. Big Brothers, Gangster-Drama-Filme. Sehen wir uns dann wieder, ist meist leider Plexiglas dazwischen. Vier Jungs im Benz, Gun unter der Mittellehne. Vom Teufelszeug betäubt, wenn wir uns kippen. Okay, ich muss einmal sagen, ich hab ja zu JBG nie so den krassen Bezug gehabt, ne? Aber im Chat haben schon viele geschrieben, dass das irgendwie der JBG-Anzug ist, den er da anhat. Und ich nehme das hier mal mit zur Kenntnis. Ist jetzt aber in dem Fall leider kein Punkt, der mich jetzt irgendwie mit Kollega jetzt irgendwie berührt. Auf die Uhr achten. Vier Jungs im Benz, Gun unter der Mittellehne. Vom Teufelszeug betäubt, wenn wir uns kippen drehen. Die ersten Gigs gegeben, ticken gehen, weil niemand still zu stehen ist. Irgendwas zwischen nach Szene und Himmelssegen. Gab nie nen Fick deswegen. Charteinstieg und Blaulicht, Mama schießt ein Foto, ich grinse. Vater liegt auf Couch, ich erst das Cover titelt Kollege in plakativer Aufschrift. Und ich shoote for the stars, bis jedes Magazin verbraucht ist. Bis die Submachine Gun aufgibt, bis Mama in dem Haus sitzt und... Ich finde es auch, das ist wirklich, ich habe letztens bei der letzten Kollega-Reaction irgendwann von Vibe erzählt, dass es, das Kollega für mich nicht so der Vibe-Rapper ist. Und es ist er hat natürlich schon voll die krassen Vibes, also auf vielen Songs, gerade diese Summer-Banger oder auch es gibt natürlich oder auch auf Alpha G, es gibt sau viele Songs, wo der schon Vibe hat, aber das ist für mich nicht so das Steckenpferd von Kolle. Wenn jemand über Kolle redet, dann ist es immer Punchlines, Wortspiele, Wortwitz, bam, bam, Pointen, dieses Ding, ne? Aber das ist auch wieder ein Track, wie er da float und mit der Stimme so ein bisschen mitgeht und das ist... Total der Vibe, Digga. Shoote for the stars, bis jedes Magazin verbraucht ist, bis die Submachine Gun aufgibt, bis Mama in einem Haus sitzt und nicht eine graue Blockwand oder Asphalt trübt ihren Ausblick. Hab euch geschworen, bis Mama in einem Haus sitzt und nicht eine graue Blockwand oder Asphalt trübt ihren Ausblick. Ich hab euch geschworen, bis ich die Welt verlasse, buch ich uns ein Ticket aus der Hölle, erste Klasse.
sitzt er gerade auf dem Hinrichtungsstuhl, Digga. Gut, ich bin seit Tag 1 auf Erfolgskurs, denn ich ging meinen Weg alleine wie ein Lone Wolf. Gut, vom Plattenbau zu Golfclub, ich knacke deinen Rekord um, Satz mit weitem Vorsprung. Gut, ja, geht auch geil so. Ich hab bei der Hook, irgendwie habe ich mehr Spannung erwartet, so, die kam jetzt auch ein bisschen abrupt, die Hook, aber das liegt vielleicht auch damit zusammen, weil ich halt den Track hier nicht in einem höre, sondern halt Stopp drücke die ganze Zeit. Vom Plattenbau zu Golfclub, ich knacke dein Rekord, ging mein Weg alleine wie ein Lone Wolf. Vom Plattenbau zu Golfclub, ich knacke dein Rekord. Hat nicht Sayed ein Album, was Lone Wolf heißt? Marvin hat gesagt, dass der Track dir wahrscheinlich nicht zusagen wird, weil keine Wortspiele. Nein, das stimmt doch überhaupt nicht. Nee. Ein Track hatte der, ich glaube, der hat ein Album, was Lone Wolf heißt, ne? Lone Wolf Goat. Vom Plattenbau zu Golfclub, ich knacke deinen Rekordumsatz mit weitem Vorsprung. Knackender Rekordumsatz mit weitem Vorsprung. Goat. Sie drehen mir jedes Wort um. Am Ende sind sie nur am Heulen wie ein Schlosshund. Goat. Dobermann, Zigarre, Pelz und Goldschmuck, so nennen sie mich heute auch im Volksmund. Der Aufstieg rasant, rauchenden Blunt. Schlafe beim Fliegen, genießt die Stadt. Was ein Einstieg. So nennen sie mich heute auch im Volksmund. Leitet über den Beat, Digga. Der Aufstieg rasant, rauchenden Blunt, schlafe beim Flieger. Der Aufstieg rasant, rauchenden Blunt, schlafe im Flieger. Schmuck, so nennen sie mich heute auch im Volksmund. Der Aufstieg rasant, rauchenden Blunt, schlafe beim Fliegen, genießt die Stille. Um mich rum sitzt meine ganze Familie, im Fenster Wolken und Sterne. Fast paradiesisch, sollte ich halt sterben, bester Ort wäre die private Maschine, die gerade. Warum nimmt er jetzt so Worte wie sterben in den Mund, Digga? Das krieg ich gerade nicht unter eine Haube, Digga. Fenster Wolken und Sterne, fast paradiesisch, sollte ich halt sterben, bester Ort wäre die private Maschine, die gerade so still im Wind gleitet Richtung Wüstenmetropole. Drop die Lines so echt vom Herz, als wären hier Lügendetektoren für die Real Ones um mich. Drop die Lines so echt vom Herz, als wenn ihr Lügendetektoren. Wüstenmetropole. Lügendetektoren. An sie an den Fingern ab, Metropole. Drop die sterben, bester Ort wäre die private Maschine, die gerade so still im Wind gleitet Richtung Wüstenmetropole. Drop die Lines so echt vom Herz, als wären hier Lügendetektoren für die Real Ones um mich. Kann sie an den Fingern abzählen. Den einen zähle ich nicht mal mit, der ist für den Trigger belegt. Leg den Arm um meine. Ey, geile Line, Alter. Ey, wir sind wieder bei der Rubrik. So eine ähnliche Line hatte ich auch mal. Hier habe ich sogar vielleicht eine Handvoll Freunde. Geblieben sind eine Handvoll Freunde. Wenn ich mir einen Finger abhack, habe ich gerappt. Ich glaube, den habe ich sogar verwendet auf meinem Album. Vielleicht eine Handvoll, wenn ich mir den Finger abhack. Wie viele Freunde sind geblieben? Und den einen zähle ich nicht mal mit, der ist belegt für den Triggerpull. Ich kann sie an den Fingern abzählen. Den einen zähle ich nicht mal mit, der ist für den Trigger belegt. Leg den Arm um meine Frau, pechschwarz ihre Haare. Hab dir gesagt, du bist mein Licht, bis ans Ende aller Tage. The King's Queen, Frau Blume, my first love got my last name. Du warst schon bei mir, als ich ja niemand war im Rap-Game. My first love got my last name. Das ist auch geil. King's Queen, Frau Blume, my first love got my last name. Du warst schon bei mir, als ich ja niemand war im Rap-Game. Du warst mit mir, als aus Freunden. Hat man eigentlich jemals mal, also kennt man Kollegas Frau? Oder schafft, wisst ihr, was mir das gerade für ein Vibe gibt? So, irgendwie habe ich so, wie als Stefan Raab damals gegangen ist. Das hat mich auch so mitgenommen, irgendwie, als Stefan Raab gegangen ist. Man kennt sie wirklich null, ne? Man kennt sie wirklich null. Du warst schon bei mir, als ich ja niemand war im Rap-Game. Du warst mit mir, als aus Freunden Verräter werden. Weil manche Weggefährten manchmal unseren Weggefährten, als ich dachte. Ja, das ist auch so, warum hat es noch niemand gerappt? Weggefährten manchmal unseren Weggefährten. Warum hat es noch niemand gerappt? Das ist ja aber klar, dass er wieder als erster rappt. So, wir machen hier gerade, wir machen einen ganz kurzen emotionalen Bruch. Checkt bitte das neue Produkt von meinem Partner Holy aus. Die haben einen Hydration Drink rausgebracht, Pineapple. Ananas, für die, die es auf Englisch nicht gebacken kriegen, ist zu verstehen. Ananas, die haben noch andere Sorten, Sauerkirsch und Kokosnuss. 100% vegan, hat so gut wie kein Zucker. Elektrolyte, Mineralien, Kokoswasser, alles in einem. Findet ihr über den zweiten Link in der Videobeschreibung. Es gibt auch einen Rabattcode für neu und für Bestandskunden. Und es gibt auch noch Energy Drinks, für die, ich trinke nicht so gerne Energy Drink, weil mir dann immer die Pumpe geht. Aber für die, die gerne Energy Drink trinken, ist auch 100% vegan, ist keine Scheiße, so gut wie kein Zucker drin. Und findet ihr auch über den zweiten Link in der Videobeschreibung. Checkt es aus, mit Rabattcode natürlich auch. Kurze Erfrischung, weiter geht's. Was mit mir, als aus Freunden Verräter werden. Weil manche Weggefährten manchmal unsere Weggefährten. Als ich dachte, scheiß auf alle weitermachen. Kein mehr trusten, spür ich eine Hand auf meiner Schulter. Denn was bleibt, ist Asche. I got your back bis zum Ende, my Bruder, jetzt Asche kriegt jetzt so eine Widmung.
Kein mehr trusten, spür ich eine Hand gefährden, manchmal unseren Weg gefährden. Als ich dachte, scheiß auf alle weitermachen. Kein mehr trusten, spür ich eine Hand auf meiner Schulter, denn was bleibt ist Asche. Kein mehr trusten, spür ich eine Hand auf meiner Schulter, denn was bleibt ist Asche. Das ist auch gerade schon wieder so ein, irgendwie so ein Gänsehautmoment, Digga. Asche, ich kenne ihn ja nur, was heißt, also ich bin ja mit Asche, ich würde schon, wir sind sehr, sehr cool, ich mag ihn sehr, ich bin mir auch sicher, dass er mich sehr mag. So über die Connection, die wir haben, würde man bestimmt auch sagen, wir sind befreundet, so auch wenn wir uns noch nicht so oft gesehen haben. Aber ich kann den wirklich gut ab, so, das ist wirklich, Asche ist wirklich einer, das ist auch so einer, mit denen kannst du normal reden, so. Das ist so einer, den rufst du an und das ist keiner, der so, jeder weiß, wie krass er ist, jeder weiß, was er kann. Er weiß es auch, aber das ist, der ist so... Der ist so cool einfach. Der ist einfach cool. Und dass er jetzt diese Widmung hier bekommt, in so einem Song, Dicker, das freut mich für ihn. Ich dachte, scheiß auf alle weitermachen. Kein mehr trusten, spür ich eine Hand auf meiner Schulter. Denn was bleibt, ist Asche. I got your back bis zum Ende, my brother. Seite an Seite zwischen Wölfen wie beim NBK-Cover. Doch I got your back bis zum Ende, my brother. Seite an Seite zwischen Wölfen wie beim NBK-Cover. Die Box haben sie mir damals auch zugeschickt. NBK. Seite an Seite zwischen Wölfen. Ja, okay, da werden irgendwo Wölfe auf der Seite sein. Als ich dachte, scheiß auf alle weitermachen. Kein mehr trusten, spür ich eine Hand auf meiner Schulter. Denn was bleibt, ist Asche. I got your back bis zum Ende, my brother. Seite an Seite zwischen Wölfen wie beim NBK-Cover. Noch ne letzte Havanna mit alten Labelpartnern. Langer Weg vom Selfmade Youngster zum Self-Paid-Hustler. Langer Weg aus unserem Keller mit Rispo. Kratz für ne Döner-Teller, jeden Cent von meinem Dispo. Traube, Minze geht auf Deckel, häng im Shisha-Café. Guck mal, wie er guckt, Digga, auch total lethargisch alle. Start zum Self-Paid-Hustler. Langer Weg. Der Hund hat Sitz gemacht. Aus unserem Keller mit Rispo. Kratz für ne. Ist es Rispo? Die Rispo Beats, alle Call auf Rispo Beats, alle, das hätte ich gern nochmal. Döner-Teller, jeden Cent von meinem Dispo. Traube, Minze geht auf Deckel, häng im Shisha-Café. Und ich hoffe, dass du dein Lächeln bald schon wieder hast. Faith, danke an meine Bros, wir kamen von unten. Und ich hoffe, dass du. Ei, Bruder. Das ist natürlich, bei Kolle ist es auch so, das ist so todesemotional und ich weiß, dass er weiß, wie er uns packt. Der weiß genau, was er sagen muss, Digga. Das ist, und ich weiß, dass du dein Lächeln bald schon wieder hast, Faith. Das ist halt auch in der doppeldeutigen Sicht so geil, weil er hat keine Zähne mehr im Mund hat. Und sagt, du hast dein Lächeln bald wieder, Faith, so. Das kannst du natürlich auch auf seine Lebenssituation beziehen. Und ich weiß, dass du dein Lächeln bald schon wieder hast, Faith, das ist... Und ich hoffe, dass du dein Lächeln bald schon wieder hast, Faith, danke an meine. Und ich hoffe, sagt er. Geht auf Deckel, häng im Shisha-Café. Und ich hoffe, dass du dein Lächeln bald schon wieder hast, Faith, danke an meine Bros. Wir kamen von unten all the way up. Zigarren für die Day Ones, Bullets für die Fake Loves. Scheiß auf all die Neider, still King, no one can stop me. Und heute ist Kollegas Story, ein einziger Moment of Glory. Dass der Dank an. Geil, krasse Leidige, Kollegas Story, ein einziger Moment of Glory, Digga. Puh. Meine Fans, King, no one can stop me. Und heute ist Kollegas Story, ein einziger Moment of Glory. Das ist der Dank an meine Fans, Austria, Alemann, ja Schweiz. Neunfach Gold, dreifach Platin, über 20 mal die 1. 20 Jahre Loyalty, vom ersten Reim bis an die Spitze. Und ich danke euch für alles, ihr seid Teil meiner Geschichte. Ist ein Eckpfeiler des Empires, verankert im Blueprint. Kassier Rück... Das ist ein Eckpfeiler des Empires, verankert im Blueprint. Ich finde es so, ich finde es... Das ist irgendwie so von den Streichern her, ne, voll der typische Kollega-Vibe, sag ich mal. Aber diese Halftime-Drums, so dass die Drums halt auf die 3 kommen, nicht auf 2 und 4. Also die Drums, dass die Snare auf die 3 kommt und nicht auf die 2 und die 4. Das gibt ihm halt so diese, das gibt ihm halt so... Ja, so einen schwebenden Vibe, so einen ruhigen Vibe. Und es passt halt so perfekt mit diesen sentimentalen, melancholischen Streichern, Digga, die ihm sowieso komplett gut stehen. Teil meiner Geschichte ist im Deckpfeiler des Empires, verankert im Blueprint. Kassier Rückschläge wird stärker, das ist Teil meiner Tugend. Wer braucht schon Echos, diese zwei sind ein Movement. Bald wieder mache die Übermenschenwelle wie in meinem Dach-Swimming-Pool-Kit. 40. Ja, da machen die Übermenschenwelle, also Call of Duty, die Übermenschenwelle. Weil der Dachpool ja, der Dachpool ist ja Übermenschen, der ist ja... Wir machen die Übermenschenwelle. Diese zwei sind ein Movement. Bald wieder mache die Übermenschenwelle wie in meinem Dach-Swimming-Pool-Kit. Das ist die erste. Das ist der erste. Das ist die erste Wortspiel, erste Vergleich, erste Punchline. Erste. So, oder?
Bald. Ach, über Menschenwelle. Ach, über der Menschen. Ach, über der Menschen. Es geht auch, es geht über Menschen und auch über der Menschen. Ich sag dir ehrlich, ich will ihm überhaupt nicht unterstellen, dass er hier irgendwie, dass das ein Move oder so bei ihm ist. Aber ich kann mir, auch wenn ich hier mit Traurigkeit erfüllt bin, aber diese, ich meine, Musik ist ja sowieso Transporter Nummer 1 für Gefühle. Und allein dieser Beat im Beigeschmack mit dem Abschied von Kolle löst in mir schon Emotionen aus. Ne, deswegen bin ich hier komplett, ich weiß nicht, vielleicht merkt man es gar nicht so krass, aber ich bin voll into it gerade. Und trotzdem, ich kann mir nicht vorstellen, dass der geht, Alter. 40 Jahre King, wir sind ein Movement. Bald wieder mache die Übermenschenwelle wie in meinem Dach Swimmingpool Kid. 40 Jahre King, scheiß auf Happy Beat, ich denke diese Legacy unendlich wie das Medici-Vermächtnis. Geld fließt in Geschäfte. Wie das Medellin-Vermächtnis, sagt der Medellin. Auf Happy Beat, ich denke diese Legacy unendlich wie das Medici-Vermächtnis. Medici-Vermächtnis. Geld fließt in Geschäfte, Geld fließt in Objekte. Geld fließt, wenn ich spende, helfe ich Charity-Projekten. Ganz egal, wie reich ich bin, ich bleib im Gleichgewicht zwischen Down to Earth und Sky's the Limit wie ein Seilartist. Nun wird's Zeit für mich zu gehen. On top of the game, wohin's als nächstes geht, das ist so fresh, Alter. Ich Charity-Projekten. Ganz egal, wie reich ich bin, ich bleib im Gleichgewicht zwischen. Ganz egal, wie reich ich bin, ich bleib im Gleichgewicht zwischen Down to Earth und. Zwischen Down to Earth und Sky's the Limit. Zwischen Down to Earth und Sky's the Limit wie ein Seilartist. Das ist. Alter, das ist auf jeden Fall so eine krasse Line. Weil einfach dieses Gleichgewicht auch so krass im Kontext noch steht mit Seilartist. Und der Seilartist einfach wirklich zwischen Down to Earth und Sky's the Limit ist, wenn du es so willst. Überzeile. Ganz egal, wie reich ich bin, ich bleibe im Gleichgewicht zwischen Down to Earth und Sky's the Limit wie ein Seilartist. Überlein, Digga. Real Rap, lass ich mir nichts erzählen. Die Projekte. Geld fließt in Geschäfte, ich bleib im Gleichgewicht. Geld fließt, wenn ich spende, helfe ich Charity-Projekten. Ganz egal, wie reich ich bin, ich bleib im Gleichgewicht zwischen Down to Earth und Sky's the Limit wie ein Seilartist. Nun wird's Zeit für mich zu gehen on top of the game. Wohin's als nächstes geht, entscheidet, wo der Golfball aufschlägt. Fahr nur noch im Drop-Top herum mit Bossline. On top of the game, wohin's als nächstes geht, entscheidet, wo der Golfball aufschlägt. Fahr nur noch im Drop-Top herum mit einer Boss. Fahr nur noch im Drop. Ey, guck mal, du drohst hier mit den übelsten Cheese. Fahr nur noch im Drop-Top. Fahr nur noch im. Ist nur im Game, wohin's als nächstes geht, entscheidet, wo der Golfball aufschlägt. Fahr nur noch im Drop-Top herum mit einer Boss nur im Mund. Es ist wie ein Videospiel, Freunde, der Boss kommt zum Schluss. Ja. Gut, ich bin seit Tag. Der Boss kommt zum Schluss, wie ein Videogame. Ich dachte, da kommt jetzt noch so irgendwie. Ich hab kurz gedacht, obwohl die war nicht so um die Ecke. Das sind jetzt keine Punchlines, die man nur um die Ecke schnallen muss. So wie Kind wie Ketten Fahrradhelm. Aber ich dachte, für einen Moment dachte ich jetzt, da kommt, der braucht wieder ein bisschen. Gold. Ich bin seit Tag eins auf Erfolgskurs. Denn ich ging meinen Weg alleine wie ein Lone Wolf. Gold. Vom Plattenbau zu Golfclub, ich knacke deinen Rekord um, Satz mit weitem Vorsprung. Knacke deinen Rekord, das wünsche ich geil, ich knacke deinen Rekord um, Satz mit weitem Vorsprung. Gold. Sie drehen mir jedes Wort um. Am Ende sind sie nur am Heulen wie ein Schlosshund. Gold. Dobermann, Zigarre, Pelz und Goldschmuck. So nennen sie mich heute auch im Volksmund. Wer hätte das Ganze mir jemals so prophezeit? Falsche Freunde, sie verschwanden im Nebel der dunklen Zeit. Ticket, wann ist fast jeder dein Todfeind? No lie. Zeig mir einen, der so strammen Karriereweg vorweist. Ich wollte nur, dass mir kein anderer im Leben. Zeig mir einen, der einen strammeren Karriereweg vor. Der Flow? Weiß ich nicht, ob der Flow-Switch gerade so krass bei mir ankommt. So prophezeit. Pelz und Goldschmuck, so nennen sie mich heute auch im Volksmund. Wer hätte das Ganze mir jemals so prophezeit? Falsche Freunde, sie verschwanden im Nebel der dunklen Zeit. Ticket, wann ist fast jeder dein Todfeind? No lie. Zeig mir einen, der so strammen Karriereweg vorweist. Ich wollte nur, dass mir kein anderer im Leben was vorschreibt. Rausgehen und hasseln, 20 Jahre lang Showtime. Dann danach mit der ganzen Familie das Brot teilen. Wann ihr endet eine andere Ära so glorreich? Wenn du reich und bekannt bist, dann will jeder dein Freund sein. Glaub mir jeder. Das ist schon krass, wie er jetzt reinkommt. Das ist schon krass. Man muss auch wirklich sagen, der gibt uns so viele Bars die letzte Zeit, Digga. Das ist alles nicht so einfach so 16er Hook, sondern das ist. Gib ihm to the fullest, Digga. 20 Jahre lang Showtime, dann danach mit. Aber das ist auch. Stramm und Karriereweg vorweist.
Dapper, der Depper, der Dort, strammen Karriereweg vorweist. Er geht da ja achtsilbig die ganze Zeit durch. Jeder dein Todfeind. No lie. Zeig mir einen, der so strammen Karriereweg vorweist. Ich wollte nur, dass mir kein anderer im Leben was vorschreibt. Kein anderer im Leben was vorschreibt. Strammen Karriereweg vorweist. Rausgehen und hasseln, 20 Jahre lang Showtime. Dann danach mit der ganzen Familie das Brot teilen. Wann wir endete eine andere Ära so glorreich. Wenn du reich und bekannt bist, dann will jeder dein Freund sein. Mega Einstieg. Endete eine andere Ära so glorreich. Wenn du reich und bekannt bist, dann will jeder dein Freund sein. Glaub mir, jeder Glanz, er geht irgendwann vorbei. Doch ich gab ihnen Worte für die Ewigkeit, Rekorde für die Ewigkeit. Sie nannten ihn den Greatest of All Time. Ey, kein Kampf. Das ist geil, dass er jetzt diese Pointe kriegt mit sie nannte den Greatest of All Time. Und davor hat diese ganzen achtsilbigen Dinger mit strammen Karriereweg vorweist. Andere irgendwas vorschreibt. Sie nannte den Greatest of All Time. Papa, die Ewigkeit, Rekorde für die Ewigkeit. Sie nannte den Greatest of. Denkst du auch, dass das Lied maybe schon das Outro ist? Ist ja so eine typische Kolle-Länge für ein Outro. Ist eine typische Kolle-Länge für das Outro. Ich weiß gar nichts. Ich weiß gar nichts. Wenn ich tippen müsste, gebt nichts auf mein Wort. Ich labe einfach raus. Ich könnte mir. Also ich. Das, ich glaube nicht, dass es das Outro ist. Könnte aber auch sein. Weil es ist auch so vom Titel her, so Greatest of All Time ist so der Abschluss, so, ne? Es könnte schon das Outro sein. Das wäre aber das, in seiner Legacy das erste untypische Outro. Und das glaube ich eigentlich nicht, dass er das macht, weil er weiß, wie. Er weiß, welche Standings seine Outros haben. Und ich glaube, er lässt sich auch nicht schlumpen, uns noch einen, der braucht wieder ein bisschen, mitzugeben. Auch wenn er uns den jetzt bei diesem A Cappella-Ding da mitgegeben hat, da hat er das ja gemacht. Und so ein, es fehlt noch, genau, es fehlt auch noch schon wieder Outro oder was. Und es fehlt sowas wie, es ist wie Spiegel, man sieht sich, meine Freunde. Vielleicht sagt er da jetzt aber sowas Trauriges wie, man sieht sich nicht. Es ist wie kaputte Spiegel, man sieht sich nicht, meine Freunde, man sieht sich nicht mehr, meine Freunde. Ey, das ist wie Ray Charles, man sieht sich nicht mehr, meine Freunde. Sowas Trauriges, weißt du? So ein Wortspiel, das aber darauf, der sich darauf bezieht, dass er geht. For time, ey, kein Kampf war Vergebenslichkeit, Rekorde für die Ewigkeit, sie nannte den Greatest of All Time. Ey, kein Kampf war vergebens im Boss Life, denn ich rannte und stampfte die Barrieren sofort ein. Letzte Züge der Zigarre, sie verdampfen im Nebel des Spotlights und sie nannte den Greatest of All Time. Digga, ich sag dir, wenn du Fan von irgendwas bist, ne? Und das so dargestellt wird, wie gesagt, mit diesem Beat und der Storyline dahinter, Digga, das nimmt einen auf irgendeine Art und Weise mit. Also ich bin ja wirklich empfänglich für Musik, die mich berührt, voll. Deswegen liebe ich auch Musik und deswegen mache ich auch Musik mein ganzes Leben lang schon. Und ich höre auch ganz viele andere Musik, die weit weg von Rap ist, die mich wirklich berührt. Ne? Und ich überlege gerade, wann hat mich ein Hip-Hop-Lied das letzte Mal so berührt? Nicht, dass ich hier sage, oh geil, Digga, geht voll ab, will ich im Auto pumpen, sondern dass mich das so, wisst ihr, wie ich meine? Mein Sohn kommt kurz rein, Moment. Ja, mein Schatz! Er ist mein Greatest of All Time, ohne Spaß. Er bringt mir einfach Socken. Oh, Papa, du brauchst auch Socken. Okay. Er bringt mir einfach Socken. Ich hab ihn ganz. Ich bin irgendwie gerade so emotional aufgeladen. Ich hab den gerade. Ich nehme ihn ja immer fest in den Arm und küsse ihn immer. Ich bin gerade. Hier, ich höre dir. Kollege! Ey, Kolle, ne? Solltest du wirklich gehen? Ich würde dich so gerne mal wieder treffen. Noch einmal. Ohne Kameras. Ohne Kameras, nichts offiziell. Aber auch gerne mit, also wenn du willst, natürlich auch mit Kameras. Also falls wir mal wieder einen Talk machen wollen, aber das ist gar nicht mein Anliegen. Ich würde, das wäre für mich aber krass. Aber ich meine, du hast so viele Leute, die halt mit dir chillen wollen, so. Ich will da ja auf keinen Fall,
Ich will auch gar nicht so, nicht auf diese Fanbasis. Ich bin zwar Fan von dir, aber ich glaube, wir sind da mittlerweile, haben ein anderes Verhältnis als nur Künstler und Fan. Also, falls du mich mal einladen willst. Ohne Kameramann, ohne alles, Alter. Einfach schön grillen, bisschen im Pool rumhängen. Vielleicht denkst du dir gerade, was redet der da? Aber ich habe wirklich das Gefühl, ich würde dich vermissen, Alter, wenn du jetzt gehst. Das kannst du doch nicht machen, Digga. Das kannst du doch nicht machen. Du kannst doch jetzt einfach gehen. Lies doch mal den Chat. Ich weiß, ihr wollt durchlaufen lassen, ne? Ein Stream mit dem Boss, das wäre halt so krass. Ich stelle euch mal vor, ich mache mit Colin eine Album-Reaction. Ich glaube, das macht er aber nicht. Ich komme mir bei sowas auch immer so dumm vor, weil ich ja so denke, die Leute denken, ich will sie nur ausschlachten oder nur für Klicks hierher holen oder so. Das wäre natürlich das, Bruder, das wäre natürlich das Nonplusultra. Ein Zuhälter-Tab 1, 19, Alter, eine Zuhälter-Tab 1. Das würde ich emotional nicht gebacken bekommen. Das würde ich, glaube ich, nicht zu. Ich glaube, dass mein Gehirn trippen würde. Wenn ich hier sitzen würde und ich würde zu Alter Tape 1 hören und ich werde ja dadurch in das Feeling von damals reingeworfen und ich spüre diese Nostalgie und ich fühle mich dann in dem Moment wie der 13-jährige Jannis, der von einem Album komplett weggehauen wird und ich fühle mich wie der kleine Jannis und wenn ich dann nach links gucken würde und Kolle würde hier sitzen. Ich würde das nicht verarbeitet bekommen, glaube ich. Versteht ihr, was ich meine? Okay. Einmal noch. Aber ich muss eh mal wieder in Therapie. Ja, Goldilicious, das kann schon sein. Das kann schon sein. Ich bin ja auch einer der Streamer, die ihn nicht direkt vor den Karren geworfen haben. Sondern ich war ja immer auf seiner Seite. Auch wenn ich hier und da Kritik äußere und vielleicht auch mal hier und da die ein oder andere Skepsis geäußert habe oder Dinge hinterfragt habe. Das darf man ja auch. Ich war das ja nie so, dass ich ja, ihn vor den Bus geschmissen habe. Aber ich traue mich, ihn gar nicht zu fragen und ich glaube, der wird's, also ich bin mir sehr sicher, der wird's eh nett machen. Was ich aber auch verstehen kann. Ja, immer am Sacken. Das ist okay, dass viele so sehen. Wär ich der Type of Guy, der sacken würde, dann würde ich ja auch dann würde ich ja bei allen Rappern sacken, die irgendwas zu melden hätten im Rap-Game. Und die groß wären und an denen ich mich hochziehen könnte und die irgendwie Fame haben oder so. Aber ich glaube, also zumindest fühlt es sich für mich so an, dass ich eigentlich fast immer kritischer bin als einfach so dieser blauäugige, oh, ich feiere alles, Typ. Deine Freundin ist wie harte Neuigkeiten. Ich muss sie erstmal sacken lassen. Jetzt hat es mich so nicht so, jetzt kommt der Moment, wo. Das mich, das Bild. Das mich, ich sag euch. Trinkgeld für den Kost. Aber was war da mal ganz kurz? Ihr wollt jetzt durchlaufen, lasse ich lasse jetzt wirklich durchlaufen. Aber was war das mit der Uhr? 5 vor 12? Das heißt ja, es ist noch nicht 12. Tierarsch, niemand weiß, in welcher Suite ich lieg. Handy-Modus DND, erreichbar nur für Menschen, die ich lieb. Bis auf mein Inner Circle 10, für mich nur Buchhalter. Lass vom Zimmerservice ne Cohiba bring zum Poolwasser. Zünd den Blunt anzieh, langsam zieht. Der Rauch an mir vorbei wie die Vergangenheit. Atme ein, bin wieder 13 vom Yamaha Mike. Kein Essen auf dem Tisch, aber so tun, als wäre fast an Zeit. Papa weg, ich muss erwachsen sein für meine kleine Schwester. Die das Geld ihres, du weißt, dass die Zeit echt war. Als wir zwei am Fenster standen, ich dir an Silvester versprach, eines
Tages werden unsere Zeiten mal besser. Weiß, als wär's gestern, sitz alleine im Keller, schneid wie ein Metzger die Platte in Stücke mit Butterfly-Messer. Ein verschneiter Dezember. Ich hör dich weinen als paar Männer, Sachen aus deinem Zimmer raustragen, weil's vielleicht noch nen Wert hat. Das war Atmen im Smog. Träumen am Tag, aber nachts die Augen niemals schließen, wegen Trouble im Kopf und Panik vor Cops. Wenn die am Block patrouillieren, noch gar kein Plan vom Business. Erstes Mal gekotzt vor der Zigarre, nur um Boss aufzuwirken. Und sie schauen blöd, sag ich Inshallah. Einziger Blonder der Straße, der 100 Pro als erster singt wie Nick Carter. Feinde wurden Big Brothers, Gangster-Drama-Filme. Sehen wir uns dann wieder, ist meist leider Plexiglas dazwischen. Vier Jungs im Benz, Gun unter der Mittellehne. Vom Teufelszeug betäubt, wenn wir uns kippen drehen. Die ersten Gigs gegeben, ticken gehen, weil niemals still zu stehen ist. Irgendwas zwischen Nacht, Rette, Szene und Himmelssegen. Gab nie nen Fick deswegen. Charteinstieg und Blaulicht, Mama schießt ein Foto, ich grinse. Vater liegt auf Couch, ich erst das Cover titelt Kollege in plakativer Aufschrift. Und ich shoote for the stars, bis jedes Magazin verbraucht ist. Bis die Submachine Gun aufgibt, bis Mama in nem Haus sitzt. Und nicht eine graue Blockwand oder Asphalt trübt ihr Ausblick. Ich hab euch geschworen, bis ich die Welt verlasse, buch ich uns ein Ticket aus der Hölle, erste Klasse. Gut, ich bin seit Tag eins auf Erfolgskurs, denn ich ging mein Weg alleine wie ein Lone Wolf. Gut, vom Plattenbau zu Golfclub, ich klacke dein Rekord um, Satz mit weitem Vorsprung. Gut, sie drehen mir jedes Wort um, am Ende sind sie nur am Heulen wie ein Schloss. Und Gut, Dobermann, Zigarre, Pelz und Goldschmuck, so nennen sie mich heute auch im Volksmund. Der Aufstieg rasant, rauchenden Blunt, schlafe beim Fliegen, genieß die Stille. Um mich rum sitzt meine ganze Familie, im Fenster Wolken und Sterne. Fast paradiesisch, sollte ich halt sterben, bester Ort wäre die private Maschine, die grad so still im Wind gleitet Richtung Wüstenmetropole. Drop die Lines so echt vom Herz, als wären hier Lügendetektoren. Für die Real Ones um mich kann sie an den Fingern abzählen. Den einen zähle ich nicht mal mit, der ist für den Trigger belegt. Leg den Arm um meine Frau, pechschwarz ihre Haare. Hab dir gesagt, du bist mein Licht, bis ans Ende aller Tage. The King Queen, Frau Blume, my first love got my last name. Du warst schon bei mir, als ich ja niemand war im Rap-Game. Du warst mit mir, als aus Freunden Verräter werden, weil manche Weggefährden manchmal unsere Weggefährden. Als ich dachte, scheiß auf alle, weitermachen, keine Trusten, spür ich eine Hand auf meiner Schulter, denn was bleibt, ist Asche. I got your back bis zum Ende, my brother. Seite an Seite zwischen Wölfen wie beim MBK-Cover. Noch ne letzte Havanna mit alten Labelpartnern. Langer Weg vom Selfmade Youngster zum Self-Paid-Hustler. Langer Weg aus unserem Keller mit Wispo. Kratz für ne Döner-Teller, jeden Cent von meinem Dispo. Traube, Minze geht auf Deckel, häng im Shisha-Café. Und ich hoffe, dass du dein Lächeln bald schon wieder hast, Faith. Danke an meine Bros, wir kamen von unten all the way up. Zigarren für die Day Ones, Bullets für die Fake Loves. Scheiß auf all die Neider, still King, no one can stop me. Und heute ist Kollegah Story, ein einziger Moment of Glory. Das ist der Dank an meine Fans, Austria, Alemann, ja Schweiz. Neunfach Gold, dreifach Platin, über 20 mal die 1. 20 Jahre Loyalty, vom ersten Reim bis an die Spitze. Und ich danke euch für alles, ihr seid Teil meiner Geschichte. Pfeiler des Empires, verankert im Blueprint. Kassier Rückstrecker, wird stärker, das ist Teil meiner Tugend. Wer braucht schon Echos, diese zwei sind ein Movement. Bald wieder mache die Übermenschenwelle wie in meinem Dach-Swimming-Pool-Kit. 40 Jahre King, scheiß auf Happy B, der Ständchen, diese Legacy unendlich wie das Medici-Vermächtnis. Geld fließt in Geschäfte, Geld fließt in Objekte. Geld fließt, wenn ich spende, helfe ich Charity-Projekten. Ganz egal, wie reich ich bin, ich bleib im Gleichgewicht zwischen Down-to-Earth und Sky's the Limit wie ein Seilartist. Und es ist Zeit für mich zu gehen, on top of the game. Wohin's als nächstes geht, entscheidet, wo der Golfball aufschlägt. Fahr nur noch im Drop-Top herum, mit einer Bosna im Mund. Es ist wie ein Videospiel, Freunde, der Boss kommt zum Schluss. Gut, ich bin seit Tag eins auf Erfolgskurs, denn ich ging mein Weg alleine wie ein Lone Wolf. Gut, vom Plattenbau zu Golfclub, ich klacke dein Rekord um, Satz mit weitem Vorsprung. Gut, sie drehen mir jedes Wort um, am Ende sind sie nur am Heulen wie ein Schlosshund. Gut, Dobermann, Zigarre, Pelz und Goldschmuck, so nennen sie mich heute auch im Volksmund. Und wer hätte das Ganze mir jemals so prophezeit? Falsche Freunde, sie verschwanden im Nebel der dunklen Zeit. Ticket, wann ist fast jeder dein Todfeind? No lie. Zeig mir einen, der so strammen Karriereweg vorweist. Ich wollte nur, dass mir kein anderer im Leben was vorschreibt. Rausgehen und hasseln, 20 Jahre lang Showtime. Dann danach mit der ganzen Familie das Brot teilen. Wann ihr endet in ne andere Ära so glorreich? Wenn du reich und bekannt bist, dann will jeder dein Freund sein. Glaub mir, jeder Glanz geht irgendwann vorbei. Doch ich gab ihnen Worte für die Ewigkeit, Rekorde für die Ewigkeit. Sie nannten ihn den greatest of all time. Ey, kein Kampf war vergebens im Boss Life. Denn ich rannte und stampfte die Barrieren sofort ein. Letzte Züge der Zigarre, sie verdampfen im Nebel des Spotlights. Und sie nannten ihn den greatest of all time. Bruder.
ey, weil ihr gerade sagt, ihr heult, ne? Oder manche haben Pipi in den Augen oder so. Mir haben tatsächlich auch Leute auf Instagram geschrieben, als es rauskam, dass Kolle sein Karriereende, als er das preisgegeben hat, haben mir Leute wirklich geschrieben, sie heulen gerade auch schon. Wirklich, Claude, du sagst es, man kann es sich halt nicht vorstellen, dass er geht. Ich kann es mir nicht vorstellen. Ich kann es mir nicht vorstellen, Digga. Ihr wisst, was zu tun ist, wenn der Jiggy kommentiert. Rein da. Moje will ich da drauf gucken und dann ist es der Top-Kommentar.